Es gibt mir dieses Let it go auf Arabisch. Wie soll das denn klingen? Warte. Ja, ja, ja. Micky. Scheiße. Du gehst aufs Klo und sagst Shit Happens. Ich habe gerade aus Versehen was gekauft, was ich hier gekauft habe. Ah, Junge. Shit Happen. Ich habe ihn einfach bekommen. Ich weiß nicht auf welcher Lane, ich bin Mitte, oder? Ja. Ja. War jetzt ein bisschen schwer zu erkennen. Oh, don't attack me. Don't attack me. Ja, ich krieg nen Kill. Hey, ich krieg keinen Kill. Ich krieg keinen Kill. Ich dachte, ich krieg den Kill dafür. Ey, die Ahri läuft die ganze Zeit mit ihren scheiß Rasengan durch die Gegend. Rasengan. Rasengan. Hätte sie mich getroffen, wäre ich ein echter Charmeur. Mit goldenen Eiern. Oh. Oh. Er war gut. Endlich einer der mich versteht. Ja. Ich weiß es nicht wirklich vermisst, aber. Nein. Nein, spiel ich, Karl. Es war schlecht. Er hat einfach kein Fleisch. Jetzt hat er ein Herz. Oh, lol. Da war ja noch einer. Ja, ich hab ihn gestunnt. Alles klar. Are you cocking on the wolves? Was? Are you cocking on the wolves? Meinst du jetzt, er scheißt auf die Wölfer in dem Sinne, dass ihm die scheiß egal sind, oder? Keine Maktation. Oh. Ich weiß es ja nicht, das hätte so ein schlechtes... Das ist auch gut eigentlich sogar. Das hätte so ein schlechtes Englisch sein können. Ja, Thunderlords. Wie hoch will sie einfach genocken abfahren? Ich hab das Verlangen zu flashen und jemanden in den Tower reinzukicken. Kannste nicht. Ich werde nicht. Nein. Ist das Schaffen. Ja, das war heute auf jeden Fall. Boah, hast du gesehen wie gut das war? Also mein Flash hat geklappt. Ich hab keinen Bock mehr, weil... Kathos, mach deine Ult! Ja. Wo ist Kathos, wenn man nicht mehr braucht? Ja! Was macht der da, Alter? Nein! Wir sind gar nicht confused. Ja, ja! Er kommt da vor... Ich glaub das nicht, Alter! Ja, Alter! Nein! Nein! Ich bekomm ihn! Bang! Ich bekomm ihn! Bang! Jedes Mal dein Thunderlord, ey. Der Sack ist übel. Raaaaaah! Nein! Ja, das war grad mein Feeling. Mein Moment wie Katy Perry. Watching me go. Raaaaaah! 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 Der Huchenzone! Der Smite! Hast du gesehen? Woo! Der Smite is real! Hast du gesehen wie er geflogen ist? Boah, der Smite is real! Du musst da raus in Funny Moments machen. Mach ich immer! Und ich die Aufnahme wieder lösche. Ja! Ja! Verloren! Some is some... Na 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 na! Pass, pass mal auf, pass mal auf! Ich hab so'n Flash mit! Bang! Alter! Er ist einfach geflogen. Ja, ich hab sie halt in die Luft gejagt. Ab in den Urlaub! Ich bin so'n... Do it! Just do it! Wir brauchen mich einmal wieder... Guck mal! Arrivederci! Haha! Alter! Oh man! Du kannst doch durch diese... Guess my dad! Lär, du auch? Jo-Gi-Oh! Komm schnapp sie dir! Hahaha! Du! Du! Ich bin gespawnt! Ja! Ich bin trotzdem gewonnen! Ich bin noch gespawnt! Guck! Victory! Victory geil! Und mach halt Thumbnail so'n Victory dann! Hahaha! Darauf erstmal fett Arme nicht!